Seit ich auf diesen Staubsauger umgestiegen bin, loben Freunde, die zu Besuch kommen, wie sauber meine Wohnung ist. Er hat eine starke Saugleistung von 8500 Paar und entfernt mühelos Haare und Staub aus dem Teppich, sodass dieser in nur 10 Minuten makellos sauber ist, selbst in einer 500 Quadratmeter großen Wohnung. Außerdem ist er unglaublich flexibel und reinigt auch schwer zugängliche Ecken wie unter dem Bett und dem Sofa. Mit einem Gewicht von nur 900 Gramm fühlt er sich so leicht an wie eine Tasse Milchtee. Er wurde speziell für den Hausgebrauch entwickelt und passt in jede Ritze, die höher als 7 cm ist. Er kann mühelos Bereiche wie unter dem Bett, unter dem Sofa und andere schwer zu reinigende Ecken und Winkel erreichen. Das kabellose Design befreit Sie von Zwängen, und eine einzige Ladung reicht für die Reinigung von 10 Räumen. Bestellen Sie noch heute und profitieren Sie vom niedrigsten Preis des Jahres. Klicken Sie jetzt auf den Link, um schnell zu handeln.